Hoppi, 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 Hoppi! Hallo! Ich bin der Osterhase! Mr. Sander, ihr Scheiße! Scheiße, ihr macht dieses Jahr mit eurem blöden Virus! Das wird der blödeste Ostern von der ganzen Welt! Blöder! So blöd, blöd, blöd! Ich wollte euch heute schon mal die besten Verstecker auschecken für nächsten Sonntag! Ich hab alle Eier versteckt! Aber irgendwie ist keiner draußen, niemand sucht! Seid ihr alle in der Wohnung? Ich suche dringend Leute, die Eier suchen! Und dann laufen sie alle mit so einer Maske rum! Muss ich mich eben auch maskieren! So! Echa! Hoppi, Hoppi!